Freunde der Sonne. Jetzt bei Weigels wilde Welt auf YouTube. Vogelbeobachtung an der Eisnordsee. Wenn jetzt noch ein Raufußbussard vorbeikommt, ne? Dann heiße ich Gustav. Bei absolutem Sonnenschein und rutschigen -4 Grad Celsius wandern wir 9 Kilometer entlang der deutschen Nordseeküste. Das klingt so ein bisschen wie Star Wars. Dabei werden wir seltenen Vögeln ganz nah kommen. Jetzt sind gerade Ohrenlärchen an mir vorbeigeflogen. Ich lade euch ein. Kommt mit auf dieses spannende Abenteuer. Jetzt bei Weigels wilde Welt auf YouTube. Schaut vorbei und lasst ein Abo da. Ich freue mich auf euch. Euer Tom.